Psalm 111 Halleluja! Preist Jahwe! Von Herzen will ich Jahwe loben, mit allen, die aufrichtig sind, und mit der Gemeinde. Gewaltig sind die Taten Jahwes, erforschbar für alle, die sich daran freuen. Pracht und Majestät ist sein Wirken, und seine Gerechtigkeit bleibt. Ein Gedenken schuf er seinen Wundern. Gnädig und barmherzig ist Jahwe. Alle, die ihn fürchten, macht er satt. Niemals vergisst er seinen Bund. Die Kraft seiner Taten zeigte er seinem Volk, um ihm das Erbe der Völker zu geben. Was er tut, ist zuverlässig und recht. Seine Gebote verdienen Vertrauen. Für alle Zeiten stehen sie fest, geschaffen in Treu und Redlichkeit. Er hat seinem Volk Erlösung geschenkt, seinen Bund für immer geschlossen. Heilig und furchtbar ist sein Name. Der Anfang aller Weisheit ist die Ehrfurcht vor Jahwe. Wer dies besitzt, beweist Verstand. Sein Lob besteht auf Dauer.